Wenn wir die Bibel lesen, kann es sein, dass mit der Zeit die Texte, die am Anfang so zu uns gesprochen haben, plötzlich erscheinen, als hätten sie nicht mehr so viel Relevanz. Zum Beispiel Psalm 23 steht: „Jahwe ist mein Hirt, mir fehlt es an nichts.“ Und vielleicht hast du das schon hundertmal gehört und denkst, ich bin kein Schaf und ich habe kein Schaf, ich kenne kein Schaf. Und da möchte ich dir Mut machen, eine Idee auszuprobieren. Wenn ich den Psalm 23 geschrieben hätte, ich als Schweizer hätte geschrieben: „Der Herr ist mein Bergführer. Er führt mich auf diesen Berg hoch, durch dunkle Täler und durch diese Sturzbäche hindurch. Er sichert mich mit seinem Seil und er bleibt bei mir, auch wenn es neblig wird, verliert er den Blick, den Weg nie aus den Augen.“ Und am Schluss stoßen wir an mit einem großen Krug Bier in der Berghütte, natürlich alkoholfrei. Und so siehst du, wenn du ein Bild für dich entwickelst und das mit dem Text ein bisschen übereinander legst, dann kann es sein, dass der Text ganz neue Relevanz bekommt.